Moin Moin und recht herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute soll es um mechanische Keyboard-Taster gehen. Und zwar das hier sind sogenannte Keyboard-Switch-Tester, die man zum Beispiel bei eBay bestellen kann. Der hat knapp 6 Euro gekostet. Ja, der war mit 12, 13 Euro dann doppelt so teuer. Und diese Keyboard-Switch-Tester beinhalten dann unterschiedliche Konfigurationen, in dem Falle auf Basis der Cherry MX Tastenschalter-Serie. In dem Falle hier die 4 gebräuchlichsten: MX Black, Red, Blue und Brown. Die sitzen dann hier auf so einem Modul und haben dann noch Plastiktasten, wie nennen sich die? Tastenkappen. Und hier ein bisschen erweitert auf 12 Stück. In dem Falle einer fehlend, denn das möchte ich auch in diesem Video nochmal thematisieren. Man kann sich nämlich auch so einen kleinen Schlüsselanhänger daraus basteln, und wie man das macht, das zeige ich euch nämlich auch noch in diesem Video. In dem Falle hier ein MX Blue verbaut und mal sehen, ob ja, das zu sehen ist. Ich habe hier noch eine LED nämlich eingebaut, die dann durch Betätigen des Tasters ausgelöst wird. Ja, mechanische Tastenschalter auf Cherry MX Basis, die gibt es ja auch schon in den 80er, 90ern, wurden sie schon gefertigt. Später kamen dann noch natürlich die Silent-Ableger als auch die RGB-Ableger natürlich dazu und andere Derivate. Aber so die Grundzüge, die gab es auch schon in den 80er, 90ern. Ja, und dieses blaue Teil, was da noch dazu gepackt wurde, das ist dann ein Werkzeug, da könnt ihr dann die Tastenkappen von euren Tastaturen mit abziehen. Wenn ihr also euch nicht sicher seid, ja, welchen Switch ich da nehmen soll bei der unheimlich großen Angebotsvielfalt, dann könnt ihr euch so einen Switch-Key-Tester zulegen und dann mal durchspielen, mit welchen verschiedenen mechanischen Tasten ihr da am angenehmsten tippen könnt. Einer meiner Favoriten ist beispielsweise der MX Brown, weil der MX Brown ist linear, hat keinen allzu hohen keine allzu hohe Auslösekraft, aber auch keine allzu leichte. Also der ist doch sehr, sehr angenehm zu tippen. Links daneben dann der MX Black. Jetzt habe ich die ganze Einheit hier rausgenommen. Und da musst du schon mehr Kraft aufwenden. Ist aber auch ein linearer Switch. Ich nehme mal kurz die ganzen Tastenkappen ab. Und dann habe ich mir mal die Mühe gemacht und die Datenblätter zusammengesucht aus dem Netz zu den einzelnen mechanischen Schaltern. Unter anderem hier der MX Red. Und ich habe mal das Wichtigste auf dem Datenblatt markiert. Und zwar, dann gibt es hier zum Beispiel auch immer noch einen Verlauf zwischen Kraft und Weg. Und in dem Falle ist der Verlauf linear. Deswegen spricht man ja auch von einem linearen Switch. Mit 45 Centinewton Auslösekraft lässt sich also leicht betätigen. Ohne Druckpunkt, mit minimalem Widerstand. Betätigungsweg ist 4 mm und Vorlaufweg, bis er auslöst, sind 2 mm. Das heißt, er löst nach 2 mm aus, lässt sich aber, wie sagt man, genau 4 mm, aber durchdrücken. Und die Anfangskraft ist 30 Centinewton und die Schaltbetätigungskraft, das ist wahrscheinlich dann hier, an dem Punkt, ist dann 45 Centinewton. Das ist also der MX Red. Ja, ich mache auch dann nochmal Nahaufnahmen vom Geräusch der Tastenschalter. Dann kann man sich das dann nochmal ein bisschen besser anhören, weil die dann auch zum Beispiel unterschiedliche Geräuschcharakteristika haben. Manche machen ja noch ein charakteristisches Klickgeräusch, wie der MX Blue und der MX Green oder der MX White. Ja, deswegen.
Oben links der MX Black, das ist ein schwergängigerer Tastenschalter, in dem Falle auch linear mit 60 Centinewton. Ansonsten 4 mm Betätigungsweg, 2 mm Auslöseweg. Genau, mit definiertem Kraftaufwand. Kann also für Vielschreiber interessant sein. Der MX Brown dagegen, ja, merkt man tatsächlich auch, wenn man den ganz vorsichtig drückt. Er hat keinen linearen Verlauf, sondern die Kraft geht ein bisschen hoch, dann bricht sie ein und dann geht sie aber linear weiter. Das merkt man auch tatsächlich beim Drücken. Ansonsten Druckpunkt sind 55 Centinewton. Genau, das ist weiche, fühlbare Kontaktrückmeldung. Das ist dieser Verlauf hier. Der ist damit gemeint und das merkt man auch. Ja, doch. Also ganz angenehm auf jeden Fall zu tippen. Und viele neigen ja dazu, die Tastenschalter direkt bis zum Anschlag durchzudrücken. Das passiert bei den Linearen natürlich auch direkt, weil die Linearen, die haben ja keinen definierten Druckpunkt. Beim MX Brown, da merkt man dann schon den Druckpunkt etwas besser. Deswegen drückt man den vielleicht nicht bis zum Anschlag durch. Aber ja, ich selbst hatte ja immer Sorge gehabt, dass sich das komisch anfühlen könnte, wenn der Tastenschalter zum Beispiel nach 2 mm schon auslöst, aber er sich 4 mm durchdrücken lässt. Dass das sich komisch anfühlen könnte, weil man drückt den Tastenschalter ja komplett durch, aber er löst dann schon vorher aus, bevor man ihn komplett durchgedrückt hat. Aber das merkst du nicht. Das kann ich mit gutem Gewissen sagen, dass man da jetzt nicht in Teufels Küche kommt, dass es nicht irgendwie irritierend ist oder so. Das jetzt nicht. Genau, das war der Black, der Brown. Dann gibt es dann noch zum Beispiel den MX Blue. In dem Fall ist es der hier. Und der macht ein Klickgeräusch. Auch wieder 4 mm Betätigungsweg, aber 2,2 mm Vorlaufweg. Und der hat eine fühl- als auch hörbare Kontaktrückmeldung. Kann aber natürlich gerade auch abends oder nachts durchaus laut sein. Müsst ihr mal schauen. Ansonsten, ganz angetan bin ich auch von den Silent-Ablegern. Unten rechts zu finden ist der Silent Black, linearer Verlauf, aber besonders leise. Und in dem Falle, das nennt sich patentierte Geräuschdämpfung durch integrierte Zweikomponentenstößel. Ja, gar nicht mal schlecht. Ebenso gibt es dann hier den Silent Red hier oben. Der ist auch richtig leise. Ist aber sonst dem klassischen Cherry MX Red ebenbürtig. Hier dann auch nochmal das Datenblatt, ebenso 45 Centinewton. Ja, dann habe ich noch ein MX Clear anzubieten. Das ist der hier, wenn mich nicht alles täuscht. Da war ich ein bisschen am Rätseln gewesen, was das für einer sein könnte. Der war als Milk nämlich definiert, müsste aber der Clear sein. Und der hat auch wieder einen spürbaren Druckpunkt, aber ganz angenehm eigentlich, mit 65 Centinewton. Genau. Und rechts daneben haben wir den MX White. Der macht so ein kleines Klickgeräusch noch dabei. Könnte auch wieder ein bisschen nerviger sein. Ja, in dem Fall hier das Datenblatt mit spürbarem Druck und Differenzweg in dem Falle. Ja, in dem Falle bis 80 Centinewton. Sehr schwergängig. Müsste aber der, glaube ich, sein. Da habe ich aber auch länger gebraucht, um den zu ermitteln. Das war nicht ganz so einfach. Dann, in dem Falle hier, haben wir den RGB Speed Silver und hier den klassischen Speed Silver ohne RGB. RGB bedeutet in dem Falle transparentes Gehäuse.
sodass eine SMD-LED, die auf dem Mainboard, also auf der Platine der Tastatur verlötet ist, genau, dass die ja durch das Schaltergehäuse besser durchscheint. Und der lässt sich sehr leicht betätigen, 45 Centinewton wiederum und vorlaufig gerade mal 1,2 mm mit einem Betätigungsweg von 3,4. Ideal für Gaming, Viel- und Schnellschreiber steht hier extra auch bei. Und das kann ich nur bestätigen. Also den kann man richtig schnell mehrmals betätigen, während dies mit dem MX Black viel schwerer dann geht. Was gibt's noch? Den MX Green hätte ich hier noch. Der hat auch wieder eine fühl- und hörbare Kontaktrückmeldung mit bis 80 Centinewton Auslösedruckpunkt. Das ist der Kollege hier. Also ähnlich wie der MX Blue, nur schwergängiger. Genau. Und in dem Falle, da habe ich aber keinen Datenplatz gefunden, unten links der MX Tactile Grey. Der ist ähnlich gelagert wie der MX Clear, nur noch viel schwergängiger. Zeige ich euch auch noch mal kurz das Datenblatt des MX Clear. Und dann müsst ihr aus den 65 Centinewton euch 80 Centinewton denken. Das wäre dann der MX Tactile Grey. Es gibt nämlich auch noch einen linearen Grey, dazu gibt es ein Datenblatt, aber der ist definitiv nicht linear. Das merkt man ja beim Betätigen, und der Kraftaufwand ist auch enorm im Vergleich zum MX Red beispielsweise. Soweit zu den Tastenschaltern. Ja, im Vergleich zu klassischen Gummidome-Switchen. Ich habe hier mal eine Tastatur rausgekramt, die definitiv Gummidome hat, um euch das auch noch mal kurz zu zeigen, wie das dann aussieht. Ihr könnt mit diesem Werkzeug die Tastenschalter abnehmen und dann habt ihr hier eure Gummistößel. Kann man jetzt schwer sehen. Das ist einfach nur ein Gummi, ja, was dann wieder in die Ausgangsbasis zurückspringt. Nachteil ist aber bei den Gummis, die bei den Gummidome-Tastenschaltern, die nutzen schnell ab. Ja, und dann haben sie auch keinen definierten Auslösepunkt und dergleichen. Die haben dann auf der anderen Seite eine leitende Beschichtung, und die leitende Beschichtung stößt gegen eine Tastaturfolie und schließt an der Stelle dann den Kontakt. In dem Fall haben wir hier mechanische Tastenschalter mit elektrischem Kontakt. In dem Fall hier auch zwei Kontakte, zwei elektrische Kontakte jeweils, die dann auf dem Mainboard verlötet werden. Genau. Gibt aber mittlerweile auch schon modernere Tastenschalter, die dann ja, auf Basis von Licht funktionieren. In dem Falle wird dann der elektrische Kontakt über eine Lichtschranke geschlossen. Die lassen sich also dann noch viel schneller dann auslösen. Für den Schlüsselanhänger braucht ihr natürlich einmal einen passenden Schlüsselanhänger, logisch. Dann noch den Tastenschalter, den ihr da verbauen möchtet. In dem Fall nämlich meinen geliebten MX Brown. Der hat es mir ja angetan. Eine 3 mm LED, weiß oder blau, weil die Batterie 3 Volt Spannung liefert. Wenn ihr nämlich jetzt eine rote, gelbe oder grüne LED verbauen möchtet, die brauchen nämlich niedrigere Spannungen, so um die 1,6 Volt, dann müsst ihr noch einen Vorwiderstand dazu haben. Ja, das macht es ein bisschen komplizierter als Batterie. Eine CR1216, die liefert 3 Volt und ist dünn genug sowie schmal genug, um in das Schaltergehäuse dann zu passen. Und ihr kommt ganz ohne Löten aus. Das ist auch nicht schlecht.
Alles, was ihr halt braucht, ja, ist vielleicht noch eine Schere, um dann die Batterie aus der Verpackung zu operieren. Und dann schaue ich mal, wo ich dann noch eine passende LED habe. Ja, nehmen wir mal die, genau. Und ich versuche die Beine mal ein bisschen zurückzubiegen. Ein Bein werdet ihr feststellen, das ist länger wie das andere. Und das längere Bein nennt sich Anode, aber darauf kommt es nicht drauf an, sondern das längere Bein, in dem Falle jetzt hier das linke, das ist der Pluspol. Und wenn ihr euch die Batterie anschaut, dann ist oben auch der Pluspol, das ist markiert. Da, wo das Plus-Symbol drauf ist, das ist dann Plus. Und das lange Bein muss dann auch mit dem Pluspol Kontakt haben. Und der Minuspol, den lasse ich dann über den Schalter schalten. Irgendwo ist auch auf dem Schaltergehäuse ein A abgedruckt. Wahrscheinlich für die Anode, aber das ist eigentlich egal, wie rum ihr dann die LED verbaut. Hauptsache, die sitzt jetzt erstmal hier drin. Und ihr sucht euch dann am besten den Kontakt aus, der weiter weg zeigt zum Schaltergehäuse, der weiter außen liegt, in dem Falle der rechte. Und zum rechten Kontakt dort biegt ihr das kurze Beinchen. So, das lasse ich mal hier hinbiegen. So. Das muss auch wirklich schön am Schaltergehäuse anliegen. Dann biegt ihr das einmal hier rum. Und dann, genau, müsst ihr den hier so ein bisschen nach außen drücken. Genau, das war es dann eigentlich auch schon. Und dann zur Batterie. Die müsst ihr jetzt auspacken. Also ein bisschen hier reinschneiden. Weiter geht's. Ihr habt die Batterie. Und dann das andere Beinchen, das ja, biegt so ein bisschen hier rein. Näher zur Mitte hin biegt ihr das nun. Wenn das so einfach geht. Oder ich hätte das andere Beinchen nehmen sollen. Ginge auch. Ja, das kann man auch machen. Der andere Draht, da macht ihr nun Folgendes. Ihr nehmt euch dann hier mal die Batterie zur Hilfe. Die legt ihr dann hier mal so drauf und nehmt die dann schon mal als Stütze dafür, um dann hier den hier zu biegen. So, und dann biegt ihr den einfach hier so herum. Und der nimmt damit den Pluspol-Kontakt auf. So, dass die Batterie dann dazwischen zu liegen kommt. Genau. Dass es dann so aussieht. Genau. Ja, genau. Ungefähr so dann, ne? So, jetzt kann das alles eingebaut werden in das Gehäuse. Die liegt ja schon mal dazwischen. Also muss das dann so vorsichtig da unten reingelegt werden. War tatsächlich ein bisschen störrisch. Ja, des Rätsels Lösung war, den langen Kontakt der LED, das lange Bein, was mit dem Pluspol ja Kontakt aufnimmt, nochmal etwas enger an das Gehäuse zu biegen. Und jetzt leuchtet dann auch die LED bei Betätigen. Genau. Ja, normalerweise wäre ja vielleicht noch ein Vorwiderstand für die LED interessant, aber in dem Falle stellt ja auch der Schalter schon eine Art Widerstand dar. Und ihr drückt ja nur kurz drauf, lässt wieder los. Das kann die LED ab.
Also die überhitzt dann nicht sofort. Ne? In dem Falle braucht ihr da nicht keinen Vorwiderstand. Ja, genau. So viel zu den Sherry-Tastenschaltern. Ne, diese Tester-Sets, die sind auch ganz interessant. Falls ihr da mal nicht wisst, welchen Tastenschalter für euch der richtige ist, könnt ihr so ein Tester-Set bestellen und da mal verschiedene Tastenschalter mal ausprobieren, was dann für euch so am angenehmsten dann ist. Ja, danke fürs Anschauen. Bis zum nächsten Mal dann. Halt, halt, halt! Bevor ihr jetzt abschaltet, schaut doch noch mal bei meinem Partnerkanal, dem Technikwindow, vorbei. Er macht ebenfalls sehr interessante Videos aus dem Bereich der PC-Hardware, wo zum Beispiel auch einige Retro-PC-Projekte vorstellt, aber auch andere Themen behandelt er, wie beispielsweise die Simatic-Steuerung von Siemens. Und erklärt zum Beispiel die Unterschiede zwischen Profibus und Profinet. Ich selbst schaue seine Videos mit Begeisterung, weil die Videos von ihm sehr interessant aufgebaut sind, denn er plaudert auch, wie man so schön sagt, aus dem Nähkästchen, zum Beispiel interessante Anekdoten und Begebenheiten aus seinem privaten Umfeld. Würde mich freuen, wenn ihr ihn durch ein Abo unterstützen könntet und bestellt ihm mal schöne Grüße von mir. Link zum Kanal und zu seinem entsprechenden Discord-Channel findet ihr unten in der Videobeschreibung verlinkt. Haut rein und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.